Ein Schiff bei Einbruch der Nacht. An Deck zwei Gestalten. Spoiler, es wird nicht gut ausgehen. Das Lied Der Zwerg erzählt in 9 Strophen eine düstere und dramatische Geschichte. Mit jedem Schritt der Handlung geht die Musik in eine andere Tonart über. Strophe 1 und 2 beschreiben die Szenerie. Ein Schiff in der Dämmerung, an Deck der Zwerg und die Königin. Sie schaut zu den Sternen empor. Kompositorischer Ausgangspunkt ist die Tonart A-Moll. Sie schaut empor zu hochgewölbten Mohnen hin. Der Milch des Himmels blass durchzogen. Strophe 3. Das Drama kündigt sich an. Die Musik wechselt in die Tonart C-Moll. Die Königin liest ihr Schicksal aus den Sternen und weiß, es naht ihr Tod. Nun entschwinde, ihr sagt es mir. Die 4. Strophe rückt den Zwerg in den Fokus. Schubert wählt für ihn die Tonart H-Moll. Der Zwerg tritt zur Königin. Bitterlich weinend bindet er ihr eine Seidenschnur um den Hals. Die Schnur ist rot wie Blut. In der 5. Strophe erfahren wir das ganze Ausmaß der zwischenmensch-zwerglichen Situation. Der Zwerg begibt sich gesanglich in C-Moll, wo die Königin zuletzt schon war, und beschuldigt sie. Du selbst bist schuld an diesem Leide, weil um den König du mich hast verlassen. Zwerg und Königin waren also ein Liebespaar. Der Zwerg schreit in der Tonart C-Dur seine fatale Verzweiflung heraus. Nun macht dein Sterben einzig mir nur Freude. Zwar wird ich ewiglich mich selber hassen, der dir mit dieser Hand den Tod gegeben. In der 6. Strophe stürzt der Zwerg voller Selbsthass in die tiefen Tonarten des Dur und B-Moll. Dann leitet die Musik in ein aufgehelltes A-Moll über und streift in der 7. Strophe eine in A-Dur betende Königin. Strophe 8 bringt den dramatischen Höhepunkt, der emotional gesehen ein Tiefpunkt ist. Die Königin wünscht, dass der Zwerg durch ihren Tod nicht zusätzlich leide und geht damit in B-Moll. Die Musik wird dünn, kurz ertönt nur ein einziger Ton, fast wie ein Aufschrei. Dann rutscht die Musik in die Tonart S-Moll, die im Quintenzirkel noch tiefer liegt. Mit einem Kuss tötet der Zwerg die Königin. Die letzte Strophe bringt uns zurück nach A-Moll, wo alles begann. Und doch ist alles anders. Der Zwerg versenkt seine tote Geliebte im Wasser. Und die Musik bäumt sich noch einmal auf. Der Zwerg wendet sich ab von der Welt. Ihm brennt das Herz so voll Verlangen. An keiner Küste wird er je mehr landen.